Ich bin der Niklaus Hess. Ich bin der Simon Rusch. Ich bin der Cyril Rusch. Thomas Engel. Komm, hört auf! Das ist gut. Ich bin der Niklaus Hess. Ich bin der Cyril Rusch. Und ich bin der Simon Rusch. Ich bin der Thomas Egner. Und wir sind jetzt auf unserer zweiten Schweizreise! Es ist Freitagmorgen. Zwanzig vor neuni. Simon. Willst du nicht aufstehen? Willst du nicht aufstehen? Also heute war eigentlich der schlimmste Tag zum Aufstehen, weil ja, was ist es heute? Die einen sind ein bisschen früher gelegen, aber bei allen ist es etwa so 5, 6 geworden. Und nachher, ja, was haben wir, 3 Stunden geschlafen und nachher schon wieder auf. Der Moment, hey, wirklich, man denkt, oh, was tun wir uns da an? Dann sind wir weiter auf Davos rauf und haben dort den Albig Anderst besucht. Das ist eine Bündner Jungformation. Und mit denen haben wir auch hure glatte Stunden erlebt an diesem Nachmittag, an dem schönen Seeli, bei strahlendem Sonnenschein. Haben dort gemusikt und haben es einfach nur genossen. Das liegt immer ein Sarg, immer ein Sarg. What comes into your mind when you hear this kind of music? It's so emotionally attachment, it's so beautiful and I love it. So Yeah, thank it you was very great much. for us. Was hat er gesagt? Find's gut, könnt bleiben. Was meinen Sie zu dieser Musik? Was meinen Sie? Cyril, bist du vorher ein bisschen müde gewesen? Ja, extrem, ja. Und jetzt wärst du Und vor allem nachher war es gerade so genussvolle Musik gewesen bei der Albig Anderst. Und ja, hat's mich ganz schnell vertischt. Die anderen sind topfit. Die anderen? Ja. Ja, schau mal. Jetzt sind wir wirklich jetzt den ganzen Tag draussen gehockt, haben grilliert, sind am See, die schönste Aussicht war dort. Es hätte uns nicht können besser gehen heute Nachmittag. Ciao, Simon. Macht's gut. Bis wieder einmal. Nachher ist die Zeit ein bisschen knapp geworden und weil wir uns ja sonst schon nichts gönnen, haben wir gedacht, zur Feier des Tages nehmen wir den Heli und fliegen kurzerhand von Davos zurück in die Innerschweiz, ins Muotathal, weil der Thomas arbeitet ja beim Fuchshelikopter. Jetzt gehen wir ins Muotathal, also besser gesagt, ich stosse auf eine Alp zu Schmidigs, Familie Schmidig. Sind gute Kollegen und unter anderem eben auch Vorbilder, also die Grosseltern und die Eltern von den Zwillingen und eben die ganze Generationen angeht von Schmidigs, das Lumni ist bekannt. Wir freuen uns sehr und jetzt da luxuriöser Transport in den Stoss rauf. Plötzlich fällt er ein, wie's einfach schöner. Schwätze haben wir sie problemlos hocken lassen, aus dem Regen stehen und die Sonne scheinen lassen. So eine Freundschaft ist jetzt das, was ich gebraucht habe, zum zufrieden und glücklich sein. Zusammen lustig haben und miteinander durchs Leben gehen. So eine Freundschaft ist jetzt das, was ich gebraucht habe, zum zufrieden und glücklich sein. Ich hoffe tief in mir, es wird für immer so sein. Ah ja, ah, so geil! Heido! Was drauf, was drauf? Und dann fliegen wir an und sehen da in der Wiese rein, dass Hess, Rausch, Hegner willkommen. Hey, und dort, es gibt einfach Hühnerhaut so im Moment. Und du denkst dir einfach so, hey, wieso, also ja, wieso hat man das eigentlich verdient, dass, so etwas, dass Leute so das organisieren für uns. Und dann ist es eben auch halt laut geworden im Heli rein. Wir haben alle das Headset angehabt, alle haben ein bisschen reingejuchst und hure Freude gehabt. Und nachher, ja, unser Thomas hat dann mal müssen sagen, hey, beruhigt euch ein bisschen, am Pilot zu lieb. Also, ja, verstehe ich auch. Also, ja, es ist dann halt wirklich gerade im Moment ein bisschen laut geworden, aber gleich, das sind die Emotionen, die du im Moment nicht kannst zurückgeben kannst. Es war traumhaft, so ein Flug von Davos in den Stoss rauf. Hey, das war wirklich abartig. Dann laufst du da auf die Familie zu, auf die wunderschöne Hütte zu, ja, also der Ort da. Wollen wir noch ein Bier mitnehmen? Nein, komm, wir gehen So schön haben wir aufgemacht. Ei! Sehr schön. Hey! Ja, danke für den schönen Empfang. Hey. Nein. Wir haben es mal voll gut gesehen aus der Luft aus, ja? Ja, du hast ja mal lange gehabt, bis du es gesehen hast. Hey. Hey, nicht normal, nicht normal. Dann sehen wir Cecil und Florin da Musik machen oder allgemein, ja, sind alle da schon voll am Einstimmen, am Einheizen. Das Leben auf dieser Welt! Hat man auch das. Das ist so eine Ankunft, wo du manchmal nicht weißt, wo muss ich jetzt hinschauen, ja, weißt, wo bist du überhaupt? Und eben das zu realisieren, das ist manchmal hure schwierig. Es kann nicht schöner sein, wenn man so Leute kennen und da sein. Hey, danke uns für den Empfang. Hey. Das ist voll geil. Das ist eine gute Idee. Danke vielmals. Das Foto. Ey, wir haben uns kaum beherrschen. Dann haben wir uns sagen, hey, beruhige dich. Ja, weißt, wir haben das Mikrofon reingelegt. Schweizer! In Erinnerung bleiben steht. Neue Leute und neue Orte, Momente, wo uns die Erfahrung durch sind dankbar, denke ich immer daran, was wir erlebt haben. Das die extra Tritt. Bravo! Hey, schön, bravo! Da ziehen wir den Hut. Hey. Im Namen von Hess Hegner wollen wir euch von Herzen Danke sagen, dass wir heute bei euch sind und sozusagen den Abschluss unserer Schweizreise mit euch gestalten und mit euch zusammen gemütliche paar Stunden verbringen. Und an dieser Stelle ein recht herzliches Dankeschön. Danke! Oh! Wir kennen uns einfach schon länger, durch die Musik natürlich haben wir uns kennengelernt. Der Klausi zum Beispiel, mit ihm habe ich auch schon ein Projekt machen und Musik machen. Und auch mit den Zwillingen haben wir einen guten Bezug, weil ich bin auch Zwilling mit der Miriel, mit meiner Schwester. Und wir sind schon miteinander an einem Treffen gewesen, an einem Zwillingstreffen, das wirklich cool war. Und auch dort haben wir schon miteinander Musik gemacht. Thomas kennt man auch von Augenschmaus. Ja, man kennt sich durch die Musik. Jetzt am Abend denke ich, dass es ziemlich lustig und gemütlich wird mit denen. Es wird sicher noch viel Musik gemacht und vielleicht ein bisschen gesungen und gut gegessen und einfach ein gemütlicher Abend. Ja, wir nehmen es, was kommt. Es wird sicher schön. Herrlich! Hey, Gröpper! Hey, schau wie romantisch. Hey! Weißt du, jetzt müssen wir machen? Simi, komm! Wir durften nachher mit ihnen zusammen den Abschluss feiern von unserer Schweizreise bei einer herrlichen Sonnenuntergangsstimmung. Es war traumhaft schön bei ihnen oben. Und wir möchten allen, die wir besuchen durften, einfach nur Danke sagen für ihre Gastfreundschaft. Es war einmal mehr wieder eine unglaubliche Erfahrung, die wir nie werden vergessen.